Ich hab Hunger. Willst du auf Pizza? Ja. Scheiße, das Geld ist weg. Wer ist denn so asozial und klaut auf einer Party Geld? Ich hab das Geld genommen. Ja man, Ben will die Kohle jetzt immer schon gleich. Du gibst unser letztes Geld für beschissenes Dope aus? Es ist nicht beschissen. Mir reiß. Kein Bock mehr. Echt keinen Bock mehr auf deinen Schwachsinn. Nein, es tut mir leid, ehrlich. Na toll, dafür kann ich mir jetzt auch nichts kaufen. Ich hab so die Schnauze voll von einem blöden Kifferleben. Immer geht's nur darum, wann man wohl das lächste Gras kriegt. Das ist echt zum Kotzen. ...sagen oder wie es ihnen geht. ...sagen oder wie es ihnen geht. ... Weißt du was? Du hast ein Problem. Bist auf einmal ganz anders drauf. Du hast es immer noch nicht verstanden. Oh nein, du hast es nicht verstanden. Die Musik ... ... Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020